O T H E L Nochmal L O Doch der Othello in seinem eigenen Eigensinn weicht aus mit schwülstigem drumherum geschwätzt. Das fängt ja schon an bei dieser ganzen Idee der Ehe in dieser Zeit. Facken! Scheiße! In hunderten von Posts und Kommentaren echauffierten sich die Menschen über mich, bezeichnen mich als Afro-Moslem-Füchtling und Regina als muslimische Ruhe. Ich will, dass Männer realisieren, dass auch sie Feminismus brauchen, um aus ihrem neuen Bild auszubrechen. Ich will, dass keine Notwendigkeit mehr besteht, dass ich hier auf der Bühne Ich-Will-Sätze formulieren muss. Ohre. Ich möchte jetzt nicht mehr Ohre sagen müssen, okay?